Was von der Liebe bleibt, verknüpft die langjährige Liebesgeschichte zwischen einer kurdischstämmigen Frau und einem türkischstämmigen Mann mit der Auseinandersetzung um das ewig aktuelle Thema struktureller Rassismus bzw. seine furchtbaren Auswirkungen auf die davon Betroffenen. Regisseur Kanwal Sethi gelingen dabei immer wieder Bilder, die in ihrer wunderbaren Sinnlichkeit sowie ihrer verzweifelten Trostlosigkeit so nahe gehen, dass mich die hierzulande immer noch häufig zum Standard gehörenden erklärbärenden Dialoge an der Grenze zum Soapigen nicht über Gebühr störten. Es hilft dabei freilich eine Menge, dass Zeynep Saleh und Serkan Kaya ihre Rückblendenromanze mit einer bestechend unaufgeregten Aufrichtigkeit spielen und dass Kaya in den Szenen, die vom Danach handeln, mit einer sehr feinfühlig vielschichtigen Performance aufwartet, die auch die ein oder anderen Klischees in der Handlung sehr versiert auf authentischeres Terrain rettet. Berührendes Drama, welches immer dann am besten ist, wenn es in Sachen Dialoge der Devise »Weniger ist mehr« vertraut.